Läuft das Band? Ja, jo, dat. Dann los Jon. Na, die Fanfare kenne ich doch, lieber Uli, oder? Hast du schon mal gehört? Da wedet mir ever ganz heimelig mit Hetzje. Denn fast genau vor einem Jahr haben wir uns mit Kölner Podcast-Kollegen zum allerersten Mal im Fort X getroffen und eine Weltpremiere oder zumindest eine Köln-Premiere gefeiert. Und genau da habe ich diese wunderschöne, extra für uns komponierte Fanfare von den Kölner Ratsbläsern zum allerersten Mal gehört. Und damit herzlich willkommen zum zweiten Kölner Podcast-Tag. Herrlich. Kölner Podcast-Tag. Was ist das? Wir haben uns zusammengetan, die Kölner Podcaster, und wollen mal zeigen, wie vielfältig die Podcast-Szene hier bei uns in der Domstadt ist. Es gibt Podcasts zur Geschichte, zu einzelnen Fädeln, zu Kölschen Verbrechen. Es gibt Podcasts auf tiefstem Kölsch und auch Podcaster, die direkt aus Kneipen heraussenden. Um diese Vielfalt euch zu zeigen, haben wir letztes Jahr alle zusammengetrommelt und das erste Mal eine gemeinsame Folge über Kölle gemacht. Und dieses Jahr tun wir es wieder. Letztes Jahr ging es um den Eigelstein, heute schauen wir uns das Pfringsfädel an. Und letztes Jahr durften wir bei den Kölner Ratsbläsern zu Gast sein. Dieses Jahr, im Jahr 2024, haben uns die Rude Funke in die altehrwürdige Uhleports eingeladen. Dafür ein ganz großes Dankeschön und ritsch, ratsch, de Butz kaputt an die Rude Funke. Ja, stellt sich allerdings die Frage, wo sind die ganzen Kollegen denn? Also da scheint es ja wohl ein bisschen ein kleines Missverständnis in der Orga gegeben zu haben. Es ist irgendwie ja keiner da. Aber wo ein Problem, da ist ja auch eine sensationelle Lösung. Zum Glück steht hier vor der Tür unser Kölscher DeLorean, ein getunter, tiefer gelegter Ford Capri in Metallic, Silber glänzend. Mit dem können wir losfahren und die Kollegen suchen. Allerdings werden wir die wahrscheinlich nicht alle im Hier und Heute finden. Die haben sich anscheinend quer über die letzten 2000 Jahre verteilt. Das lösen wir aber mit unserem Ford Caprisator. Tontechniker Yannick, vollkommen überbezahlt, hat extra für uns ganz neues Equipment entwickelt und extra in den Ford Capri reingehuddelt. Neben der super starken 3000 Watt Musikanlage hat er uns eine Kölschzapfanlage eingebaut und eben den besagten Flux Caprisator, der Zeitreisen ermöglicht. Ja gut, also der Umbau des Autos erinnert jetzt ein bisschen an Back to the Future, aber besser gut geklaut als schlecht selber gemacht. Und so wird unser silberner Capri zu einer Zeitmaschine und wird uns heute auf der Severinstraße durch die Kölschen Jahrhunderte schießen. Wir werden also Zeitreisen über die Fringsstraße als über die Severinstraße unternehmen. Allerdings nicht in die Zukunft, da weiß ja keiner, was da kütt, sondern zurück in die Geschichte. Jetzt aber noch kurz zu uns. Mir gegenüber sitzt einer der besten Stadtführer aus Köln, Erfinder und Organisator des Kölner Podcast-Tags, mein Freund und kongenialer Partner unseres gemeinsamen Podcasts, das Köln-Ding der Woche, Uli, der Marty McFly aus Raderberg. Mir gegenüber sitzt der Mann, der Köln-Zollstock quasi erfunden hat und auch die treibende Kraft beim Podcast Köln-Ding der Woche ist. Der Mann, der selber eine lebende Legende ist und sich sogar noch an die Zeiten erinnern kann, als die Fortuna in der ersten Liga spielte und der erste FC Köln mal deutscher Meister war. Und das ist verdammt lang her. Ich darf euch vorstellen, Frank Doc Mausbach. So, Yannick, lass Jon, dreh an den Reglern und werf den Flux Caprisator an und flitsch uns durch die Zick zu unserer ersten Station. Um uns herum Römer. Unser erster Zeitsprung scheint gelungen zu sein. Gut gemacht. Wir sind im römischen Köln angekommen und vor uns steht, standesgemäß in einer Toga gewandet, Willem Fromm. Mit einem vollendeten Geschichtsstudium hat wohl kaum jemand so viel Expertise über die Geschichte der Stadt Köln wie Willem Fromm. Willem macht den mit Sicherheit erfolgreichsten Kölner Geschichtspodcast. Das zeigt, wie viele Menschen in und außerhalb Kölns historische und interessante Aufarbeitungen zu unserer Stadt lieben. Mittlerweile ist er mit seinen rund 97 Folgen von den Anfängen Kölns im Jahr 1200 angekommen, also bleibt noch genügend Stoff für etliche weitere Folgen. Das ist definitiv sein Lebenswerk. Und heute stellt er sich der fast unmöglichen Aufgabe, die Geschichte der Severinstraße vom Jahr 0 bis heute in 3 Minuten 30 zusammenzufassen. Willem, los Jon. Ja, 2000 Jahre Severinstraße in 3 Minuten 30, Challenge accepted. Südlich der ummauerten Römerstadt lag das Severinsviertel gelegen in der Antike. Hier verläuft die Heeresstraße nach Bonn, um die Versorgung des niedergermanischen Limes zu bewerkstelligen.
Jenseits der Straße befindet sich ein riesiges römisches Gräberfeld, denn die Römer beerdigen ihre Toten außerhalb der Stadt. Hier findet man später im 20. Jahrhundert auch das schöne Publicius-Denkmal. Im Mittelalter bleibt die Lage eigentlich ähnlich. Man ist weiterhin außerhalb der ummauerten Stadt im sogenannten Vorort von Oversburg. Anders als im römischen Kern ist hier aber genug Platz. Das heißt, hier siedeln vor allem Klöster und Kirchen entlang der Straße. Die haben viel Geld, die haben Macht, viele Besitzungen und vor allem sehr viele reiche Mitglieder. Mindestens 6 Klöster wie St. Severin oder St. Georg, 3 Pfarrkirchen, eine Kirche mitsamt Niederlassung des Deutschritterordens, mehrere Kapellchen und ein Hospital habe ich mindestens gezählt. All diese geistigen Stifte, Klöster, Kirchen prägen die Straße und das Veedel und ja, wie gesagt, die besaßen wirklich große Ländereien hier in der Gegend, schön auf alten Karten sichtbar. Deshalb im Mittelalter gilt die Severinstraße oft als Pfaffenstraße aufgrund eben dieser geistlichen Prägung. Und nein, wir wollen natürlich nicht nur über Kirchen reden. 2 Beispiele, nur aus Zeitgründen. Am nördlichen Ende befindet sich der Weidmarkt. Hier wurde Weid verkauft, was die angrenzenden Färber am Duffesbach nutzten, um die Kleidung blau zu färben. Da heißt dieser Abschnitt auch heute noch Blaubach. Am südlichen Ende des Severinsviertels finden wir die Severinstorburg, Teil der mittelalterlichen Stadtmauer, die ab 1200 erbaut wurde in etwa und damit das Severinsviertel von nun an komplett in den ummauerten Bereich der Stadt einbezog und damit es zum südlichsten Teil der Altstadt machte. Um 1800 herum haben wir dann die große Auflösung und den Abriss der meisten geistigen Einrichtungen wie Klöster und Stifte und das schafft natürlich Bauland für ein neues Viertel. Hier entsteht dann ab dem 19. Jahrhundert dieser Städtewandel zum Severinsviertel, so wie wir es heute kennen, auch von Arbeitern geprägt, wie ab 1872 mit der Stollwerk Schokoladenfabrik. Dann großer Zeitsprung im Krieg natürlich, im Zweiten Weltkrieg schwer zerstört, 1945 spätestens wird das Severinsviertel eher im Stil der Nachkriegsarchitektur und der Städteplanung wieder aufgebaut. Stichwort Severinsbrücke, was das Veedel von West nach Ost durchschneidet im Jahr 1959. Aber schon vor dem Krieg ist das Severinsviertel ein vielfältiger Ort von Kultur, nur aus Zeitgründen auszugsweise ist hier das Volkstheater von Trude Herr genannt, das meistbesuchteste Theater Westdeutschlands zwischen 1977 und 1986. Ja, in jüngerer Zeit prägte der U-Bahn-Bau ab 2004 das Veedel. Trauriger Höhepunkt ist davon natürlich der Einsturz des Stadtarchivs 2009. 2 Wochen vor Einsturz war ich selber noch mit meiner Geschichtslehrerin dort gewesen. Ich konnte in der Kürze der Zeit natürlich nicht alles Wichtige sagen. 2 Dinge habe ich bewusst ausgelassen. Den Namensgeber dieses Viertels und die ihm geweihte Kirche. Und ich bin wirklich gespannt, wer da gleich noch was zu erzählen wird. Madet Jod. Unmögliche Aufgabe, aber mal richtig gut gemeistert. Danke, Willem. Das ist so ein Schnelldurchlauf, den kenne ich eigentlich nur von Dieter Thomas Heck aus der Hitparade im ZDF. Wir haben uns zwischenzeitlich an Wein und Trauben gelabt und sind bereit für den nächsten Zeitsprung. Wohin geht's? Yannick, schmiest der Riemen ob de Oil, los Jon. Ich guck gerade mal raus. Schulterpolster und Walkman. Da sind wir wohl in den 80er Jahren gelandet. Ey, guck mal da hinten, da steht ein Typ mit einer Gitarre auf der Straße und der singt. Was singt der? Verdammt lang her. Ich werd bekloppt. Das ist Wolfgang Niedecken, noch mit ganz langem Ohr. Und da sehe ich auch schon den Harald von Bonn. Und der trifft sich mit dem Kurt Feller. Harald von der Radio Altstadtwelle betreibt die Website kölschemusik.info und hat in fast allen Musikaktivitäten in Köln die Fingerchen drin. Ob als DJ, Mitorganisator des Kölschen Orvent im Piranha und natürlich mit seiner regelmäßigen Sendung Perle von der Plaat bei der Radio Altstadtwelle ist er aus der Kölschen Musikszene nicht mehr wegzudenken. Mit ihm zusammen ist heute Kurt Fellner, auch Captain Kurt genannt, dabei. Kurt ist das letzte Gründungsmitglied der Räuber, die unzählige Hits geschrieben haben. Wer kennt nicht die Songs wie Trömmelche Jed, Am Eilstein ist Musik, Für die Ewigkeit oder aber der Mega-Erfolg aus der letzten Session Oben, Unten. Und natürlich mit ihrem neuen Hit Bär räumen sie auf allen Bühnen rund um Köln alles ab. Thematisch dreht es sich bei den beiden heute allerdings nicht um Musik, sondern um lecker Kölsch, denn ihr Thema ist Reisdorf, Getränk und Brauerei in einem. So, jetzt haben sich die beiden auch tatsächlich gefunden. Da sind sie ja. Gut, vollkommen 80er-Style gekleidet. Schick, die beiden. So mit 80er-Style Karottenhosen und mit Fruit of the Loom Shirts. Voll die Popper. Tag zusammen, hier ist Harald von Bonn von Radio Altstadtwelle. Radio Altstadtwelle ist wieder dabei beim Kölner Podcast-Tag und wieder dabei ist auch Kurt Feller von den Räubern. Hallo Kurt, wie ist es? Hallo Harald, hallo liebe Hörer, schön, dass ich wieder dabei sein darf. Mir geht es wunderbar. Ja Kurt, beim letzten Mal haben wir zwar über Am Eilstein ist Musik gesprochen, aber auch diesmal hast du was Spannendes zu erzählen, nämlich zur Fringstroß.
Denn da hast du, was kaum einer weiß, viele, viele Jahre gearbeitet. Was und wo genau? Ich habe auf der Severinstraße eine Lehre bei der Brauerei Heinrich Reisdorf als Brauer und Melzer gemacht und dort 11 Jahre gearbeitet. Auf der Severinstraße bin ich natürlich zum Einkaufen gegangen, für Frühstück, für Kleidung und habe auch natürlich öfters dort gegessen. Die Severinstraße war für mich natürlich in den 11 Jahren eine Heimat und ich habe es geliebt, weil es ist ein richtig kölsches Viertel, besonders weil man dort noch sehr viel Kölsch hörte. Zurück zum Bierbrauen, dazu braucht man ja Wasser und wie gut das Wasser von Kölle ist, haben ja die Föß besungen. Aber ihr hattet trotz Rheinnähe ein ganz anderes Wasser. Erzähl mal. Das Wasser, was aus dem Hahn kommt, das ist eigentlich viel zu hart und wäre fürs Brauen nicht geeignet oder müsste natürlich auch entchlort und alles Mögliche gemacht werden. Und so braucht man eigentlich Brunnen. Und die Brauerei, soweit ich mich noch daran erinnern kann, hatte 2 Brunnen, die natürlich auch immer kontrolliert wurden. Und das Wasser muss natürlich analysiert werden. Ist es in Ordnung? Ist es verkeimt oder ist irgendwas drin? Das macht das Gesundheitsamt. Und wenn natürlich Hochwasser war, dann war natürlich immer die Gefahr, könnte es sein, dass jetzt irgendwie das Wasser verdreckt ist. Aber es war immer perfekt, weil es ist eine Tonschicht zwischen der Innenstadt und dem Rhein, so dass das Wasser vom Rhein nicht in das Grundwasser, was die Brauerei bezog, gekommen ist. Und was sehr interessant war, dass das Wasser analytisch gesehen aus der Eifel ist. Also so weit kommt das Eifeler Wasser nach Köln. 11 Jahre warst du da, aber du hast nicht wegen der schönen kölschen Zahl dort aufgehört, oder? Nee, wegen der 11 habe ich nicht aufgehört, wegen der 11 Jahre. Aber ich habe aufgehört, weil ich in der Zeit schon so viel als Musiker gearbeitet habe, dass mir die Zeit fehlte. Dann kam natürlich 1991 Karl-Heinz Brandt zu mir und meinte, hast du nicht Lust mit mir die Gruppe Räuber zu gründen? Das habe ich dann auch getan und ich muss sagen, das war eine meiner besten Entscheidungen in meinem Leben und nun sind es auch schon 33 Jahre, die ich aktiv auf der Bühne als Räuber arbeite. Die Reisdorf-Brauerei ist ja inzwischen umgezogen. Da werden damals einige Menschen in der Severinstraße im wahrsten Sinne des Wortes wohl aufgeatmet haben, oder? Natürlich ab und zu, je nachdem wie der Wind war, lag schon mal so ein leicht süßlicher Geruch von Malz in der Luft, was ich persönlich als nicht unangenehm fand. Es ist ja nicht, dass es stinkt oder so. Es erinnert so an einen Malzbonbon. Gut, der eine mag es, der andere mag es nicht. Aber ich fand das sehr angenehm. Nach all den Jahren, hast du heute noch eine Beziehung zu Frank Strauß? Natürlich nicht mehr in dem Umfang wie früher, wo ich dann noch gearbeitet habe. Aber jetzt war gerade der längste Tisch von Köln gewesen, da bin ich noch gewesen. Dann gehe ich gelegentlich schon mal ganz gerne ins Brauhaus, in das Reisdorf-Brauhaus. Das ist übrigens an der Stelle, wo früher der Flaschenkeller gewesen ist. Also noch eine kleine Erinnerung tatsächlich an den Sitz der Brauerei Reisdorf von früher. Tja, Kurt, ich wette, es gibt genügend Menschen, die Reisdorf-Brauerei nie in der kölschesten aller Straßen verortet hätte. Darum danke an dich für deinen kurzen Ein- und Rückblick. Martiot. Ja, die Brauerei war natürlich auch ein bisschen versteckt. Jeder hat sie gar nicht gleich entdecken können. Ich habe euch gerne einen kleinen Einblick in meine Vergangenheit und in die Severinstraße gegeben. Dankeschön, dass ich dabei sein durfte. Tschüss. So, jetzt habe ich richtig Bock auf ein Kölsch. Wohin geht's und vor allem in welche Zeit? Wir sollten unbedingt gucken, dass wir in eine Zeit landen, in der zumindest schon das Kölschbrauen erfunden wurde. Jannik, ich denke, wir reisen in die 70er Jahre. Jannik, nicht Janse so schnell beim nächsten Mal. Dem Uli ist schon ein bisschen plümmerant. So, wie sieht es denn hier draußen aus? Um uns herum, Herren, okay, mit Frauen mit Miniröcken. Die Männer haben Plateauschuhe an. Okay. Ich glaube, der Jannik hat wohl richtig gesteuert. Wir sind im richtigen Jahr gelandet. Komm, wir gehen rüber in die Kneipe ob der Eck. Bin mir sicher, dass wir dort Marvin und Tim treffen. Wenn Marvin und Tim zu uns kommen, gibt's auf jeden Fall was zu trinken. Die beiden besuchen nun in der 6. Staffel in verschiedenen Kölner Fädeln Kneipen und erzählen mit den typischen Kneipen-Hintergrundgeräuschen Wissenswertes über die jeweilige Lokalität. Dabei gibt es immer nur 2 Kölsch, sagen die zumindest, ich glaube das nicht so ganz. Ihr hörenswerter Podcast heißt dementsprechend auch 2x02. Ob das jetzt wirklich mit den nur 2 Kölsch stimmt, wage ich ja durchaus zu bezweifeln. Neben dem Podcast wird noch studiert, Muntertheater bei den Kölschen Brettern gespielt oder zusammen als 4812 Musik gemacht. Jungs, dann lasst mal Bier kommen. Wo sind wir denn, he? In diesem Sinne, lasst euch nicht lumpen und hoch den Humpen. Willkommen zu 2x02, dem Podcast, in dem wir uns ein hinter die Rüstung römern. Prost. Ja, Tim, wo genau sind wir denn, he? Wir sind heute im Früh im Veedel
am Klotlichplatz 28. Und wir trinken ein lecker suffisantes Frühkölsch zum Preise 2,10 Euro. Die Öffnungszeiten sind montags bis donnerstags von 16 bis 0 Uhr, freitags bis samstags von 11 bis 1 Uhr und sonntags ist Ruhetag. Drinnen ein wunderbares Ambiente, 80 Sitzplätze etwa, 30 Stehplätze in einem abgesonderten Bereich. Sehr traditionell, hinten ist ein Saal zum Sitzen. Wir haben also hier 2 Bereiche und wir haben auch einen Außenbereich. Interessanterweise, also erstens der Außenbereich direkt an der Severinstorburg, ne, an der Wand, und drinnen der Tresen, ein I-Tresen, unbestuhlt. Das haben wir auch sehr selten. Ein reiner Stehtresen, an dem es auch kleine bierbegleitende Speisen zu essen gibt, wenn man jetzt nicht hinten in den Saal. Ja, für ein Beispiel Schnitzel, aber kalt. Ist aber ganz lecker. Generell die Küche ist Brauhaus typisch, gut bürgerliche Küche, wie man das eben so kennt. Was kann man denn zur Geschichte der Adresse sagen, Marvin? Das Gebäude wurde 1886 erbaut und früher, bevor hier das Früh im Veedel drin war, hatte es die Familie A. Hermann inne. Ja. Und der Laden heißt auch Invalidendom. Viele kennen ihn auch nur unter Invalidendom und das kommt noch aus den früheren Zeiten. Ja, hier haben früher sehr viele Veteranen, das ist das Schlüsselwort, oder im Rentner gesessen und ihr Bier getrunken. Und daher kommt auch der Name Invalidendom, weil der hat ja auch einen Ursprung. Der tatsächliche Invalidendom oder Dom des Invalides steht nämlich in Paris und hat so eine schöne goldene Kuppel und alles und wurde im Prinzip für Kriegsveteranen gebaut. Mittlerweile ist da das Grab von Napoleon Bonaparte und noch ein paar anderen Gestalten drin. Ja, und in Anlehnung daran heißt dann das Früh im Veedel auch Invalidendom. Ja, 1979 kam dann früh hier rein. Man hatte im Zuge der Sanierung der Südstadt schon die Angst, hier käme ein McDonald's ins Hermanns. Aber tatsächlich hat man noch die schöne alte Einrichtung von damals. Es ist richtig urig mit Holzvertäfelung, Kacheln aus der Gründerzeit, genauso wie man sich eine Kölsche Wirtschaft vorstellt. Ja, und das hat dann auch eine bekannte Kölner Band, die Blackfoes, genutzt für ihr Musikvideo zum Ostermann-Song, nämlich welchem? Am Dude Jüt, gesungen von King Size Dick. Das Video wurde hier aufgezeichnet. Und ich glaube auch einige andere. Ja, dementsprechend, Marvin, was haben wir dieses Mal für ein schönes Fazit, wenn wir wieder unkontrierterweise angesprochen werden am Tresen und nicht wissen, was wir antworten wollen darauf? Ja, liebe Leute, also ihr müsst euch das so vorstellen, es gibt ja immer diesen einen Betrunkenen, der fast schon mit der Zunge in eurem Ohr hängt. Und wenn ihr den abwimmeln wollt, weil ihr mal wieder gar nicht zu Worte kommt, dann sagt man, ja, kann man machen, ne? Ja. In diesem Sinne, tschüss. Tschüss. Ja, ich würde sagen, der Deckel ist rund und wir haben alles über das Früh im Veedel gelernt. Besser jedes ja wohl nicht. Vielen Dank. Aber wir müssen leider weiter. Mit laufendem Motor steht schon unser Ford Capri vor der Tür. Mal sehen, wo es hingeht. Boah, lange Reise, kurzer Weg. Wir starteten an der Ulreforte und sind auch wieder zurück. Die Üleports ist die Heimat des Kölner Traditionschors Kölsche Funke Ruth Wies von 1823. Und die Üleports hat eine lange Tradition in der Kölner Stadtgeschichte. Und jetzt sind wir mal gespannt, ob die Funken sich selber da auch so auskennen, weil die haben tatsächlich ein Quiz zur Geschichte der Üleports vorbereitet. Und wer, wenn nicht der neue Präsident und Kommandant, die Appelzin Dirk Wissmann, und der Auto-Fernsehpreisträger und Mitglied der Rude Funken, der Tippelbruder Manuel Andrak, könnten dieses Quiz besser gestalten. Flöckje Funk, Spezialausgabe für den Kölner Podcast-Tag. Und wie immer dabei unser Präsident Dirk Wissmann und als Topgast heute Boris Müller, Prinz von 2023, dem Jubiläums-Dreigestirn. Jeder hat ihm zugejubelt bei dem legendären Deutzer Ausflug und der Stimmung auf der Deutzer Brücke. Und wir legen direkt los, weil wir haben nicht viel Zeit. Thema ist Üleports und wir spielen dieses Spiel. Schlag den Wissmann. Schlag den Wissmann und heute braucht ihr hier eure beiden Buzzer. Ja? Spiel ist ganz einfach. Ihr sollt gewisse Daten, Jahreszahlen aus der Geschichte der Üleports herausfinden. Wer glaubt, es ungefähr zu wissen oder genau zu wissen, haut auf den Buzzer, sagt die Jahreszahl. Der andere hat dann immer noch die Chance, auch eine Jahreszahl abzugeben. Wer näher dran ist, hat gewonnen. Ganz einfach. So. Wann wurde die Üleports das erste Mal urkundlich erwähnt? 1248. Boris? Also es stimmt nicht ganz genau. 1380.
1245, ein Punkt für Dirk. Nächste Jahreszahl. Übrigens, da haben schon Wachleute natürlich hier auf der Üleport, zwar Teil der Stadtmauer, Wache gehalten, sozusagen die Vorgänger der Roten Funken. Ja? Wann wurde, das ist auch typisch Kölsch, brauchen wir nicht mehr, die Tore wurden zugemauert. Wann wurde das Tor von der Üleport zugemauert? Irgendwas müsst ihr machen, ja, Dirk haut drauf, oder? 1426. 1789. 1450. Mensch, der Dirk. Aber du hast gesagt, du hast dich nicht vorbereitet. Das war jetzt auch wirklich komplett geraten. Ich habe mich richtig Ich habe nur in vorbereitet. Erinnerung, dass die irgendwann mal so eine Mühle... Ja, genau, das kam dann, dann war es nicht mehr Stadttor, dann wurde eine Mühle draufgebaut, ne, die Kartäuser Mühle. Und das passt ja auch zu uns heutigen Roten Funken, weil welche Brauerei braut unser 1823 Bier? Jemals Mühle. Auch wieder was mit Mühle. Dirk führt 2-0. Zwischendurch, das wusste ich auch gar nicht, Felten und Guillaume war hier zugange. Die haben ja quasi eine Art Reeperbahn, haben ja so Seile gedreht. Jahreszahl. Wann wurde hier, wissen auch viele nicht, ein Gastronomiebetrieb errichtet in der Üleports? Boris. 1890. 1890 ist gar nicht so viel. 1870. 1886. Punkt für Boris. Noch 4 Jahre daneben. Das war wirklich schick hier mit Biergarten quasi auf der Terrasse oben. Nicht schlecht. Gastronomie ist meine Waffe. Ja, sehr gut. Und du kannst es noch auf ein Unentschieden bringen. Jetzt die entscheidende Frage. Jetzt haltet schon mal das Händchen über den Buzzer. Wann haben die Roten Funken die Üleport für sich? 55. Ich muss dir sagen, Boris, der Dirk war ein bisschen früher. Aber ich würde sagen, immer weinen. Aber ja gut, dann 3:2 für dich. Aber ich meine, deswegen, Fragen 5 gemacht. Also ich meine, wenn das keine Leistung. deswegen heißt das ja, schlag den Wissmann, weil es so schwer ist. Es ist unfassbar schwer. Also alle, die nach mir immer kommen. unser Präsident. Das war das Einzige, was ich wirklich wusste. Ja. Das Wort Flöckje Funk Herzlichen Spezial Glückwunsch, Herr Präsident. von der vielen Dank. Üleport. Immer ein mir wie du. Boah, haben wir aber echt was gelernt heute. Und vielen Dank auch, dass wir bei euch zu Gast sein dürfen. Und der neue Podcast, der Rote Funke, kommt. Wir sind echt gespannt, was es da alles zu hören gibt. So, Wigger im Text, wir haben noch viel vor, auch wenn es mit euch so schön ist. Schmeißt den Kaprisator an, wir müssen zum nächsten Stopp. Ui, das ging jetzt aber flück. Da hat der Captain aber ganz schön Gas gedreht. Hier sieht es aus wie in Babylon Berlin, nur mit den Tönen von Karl Verbür und Willi Ostermann. Und Lorenz da ist ja auch die Wiebke. Und auch der Bitter. Nee, was sind die schick. Der Bitter mit modischen Knickerbockern und die Wiebke hat ein sehr schönes Charleston-Kleid an. Wo sind wir gelandet? Offensichtlich in den 1920ern. Captain, hast uns gut hingeflogen hier. Die Wiebke war letztes Jahr schon beim Podcast-Tag mit dabei, leider ohne der Bitter. Aber dieses Jahr sind die beiden wieder im Doppelpack vereint. In ihrem Podcast Agnes trifft besprechen die beiden das Leben, die Nachbarschaft und das Miteinander im Agnesviertel. Peter ist Pastoralreferent in St. Agnes. Er spricht jeden Montag im Radio den Beitrag Kirche im WDR, der immer mit Heute ist wieder Montag und weil heute Montag ist, ist das Wochenende. Leider auch schon wieder vorbei. Tja. So beginnt dieser Beitrag. Die Wiebke ist Buchhändlerin vom Jansen Hetzen. Ein Slure, über wen die beiden heute mit uns sprechen wollen. Und ich glaube, Frank, es geht irgendwie um Literatur. Ja, wir treten durch eine Tür und es riecht nach Holz. Es ist eine Schreinerei. Wir sehen Beichtstühle, Kirchenbänke, Brüstung von Orgeln und vorne steht Böll und Polz, Werkstatt für Kirchenmöbel. Ah, da ist das Büro. Wer sitzt drin? Der junge Heinrich Böll. Der sitzt nämlich an der Schreibmaschine seines Vaters und macht dort seine ersten Schreibversuche. Wir sprechen über Heinrich Böll. Der wurde nämlich hier in der Südstadt geboren. Gar nicht weit von hier, Teutoburger Straße, Ecke Altenburger Straße. Und wenn man von hier aus Richtung Friedenspark geht. Heinrich Böll. Geboren wurde er 1917.
Und er wohnte in allen möglichen Straßen hier in der Südstadt. Er wohnte am Ubeering, in der Maternusstraße, aber zwischenzeitlich auch in Raderberg und Müngersdorf. Es gab nicht wenige Umzüge für den Heinrich. Auch später, nach seiner Heirat. 1942 heiratete Heinrich Böll nämlich Annemarie. Sie studierte mit seiner Schwester Mechthild an der Uni Köln und war Übersetzerin. Und ihre erste gemeinsame Wohnung war gar nicht weit von hier in der kleinen Gedankstraße. Die wurde 1942 bei einem Bombenangriff zerstört. Böll aber wohnte da eigentlich noch nie, wirklich so richtig. Für ihn, das sagte er selbst, war der wichtigste Einrichtungsgegenstand ein Telefon. Er war nämlich Soldat in Frankreich zu der Zeit und über das Telefon hielt er Kontakt mit seiner Frau. Tja, das Telefon verbrannte, seine Frau konnte sich retten und in der Wohnung selbst verbrannten auch Manuskripte, Gedichte, Erzählungen und ein Roman. Was sagte Heinrich Böll dazu? Und das ist der einzige Verlust, den ich nicht bedauere. Tja, er schrieb weiter. 1972 Literaturnobelpreis. Literaturnobelpreis in dem Jahr, als ich geboren wurde. Und Böll haben wir uns deswegen ausgesucht, er war auch immer auf der Seite so der Verfolgten, der Geächteten, der Außenseiter. Er schrieb über ganz verschiedene Kölns. Wir sprechen ja auch in unserem Podcast immer wieder darüber, was das Agnesviertel ausmacht, aber auch was Köln ausmacht. Und Heinrich Böll schrieb über Kölner Nazizeit, er schrieb über das zerstörte Köln nach dem Krieg, er schrieb über das aufgebaute Köln, er schrieb über auch das Köln von 1933, seine Heimat, wie er sagte. Und dann, 1969, also vor seinem Literaturnobelpreis, zog er ins Agnesviertel, der Peter. Und das ist wunderbar, weil wenn ich auf dem Turm der Agneskirche stehe, dann kann man den Eigelstein runtersehen und ahnt am Ende irgendwo auch die Severinskirche. Und ich finde, das Tolle an Heinrich Böll ist, dass er vieles von seinen Vierteln, in denen er gelebt hat, in seinen Romanen untergebracht hat. Und ein Gebäude möchte ich euch kurz vorstellen, das steht nämlich am Ebertsplatz. Das ist der siebeneckige Turm, dieser Wohnturm. Und als Heinrich Böll 1971 Gruppenbild mit Dame geschrieben hat, dann hat er überlegt, in welches Gebäude soll die Firmenzentrale der Firma Häuser untergebracht werden. Und als er durch das Agnesviertel spaziert ist, sah er diesen Turm und dann hat er gedacht, das ist die Firmenzentrale. Und ich habe 2, 3 Sätze aus dem Roman mitgebracht und ich glaube, ihr versteht, dass Böll mit dieser Architektur gefremdelt hat. Mit bebendem Herzen betrat der Verfasser die Lobby dieses exklusiven Apartmenthauses, dessen Penthouse-artige Wohnungen so beliebt sind. Ein nicht gerade uniformierter, nicht einmal livrierter und doch irgendwie sowohl uninformiert wie livriert wirkender Portier maß ihn nicht gerade verächtlich, lediglich prüfend. Und es war deutlich zu spüren, die Schuhbekleidung bestand diese Prüfung nicht. So, Wiebke, das ist Heinrich Böll. Und nächstes Jahr feiern wir oder denken wir daran, dass der Krieg 80 Jahre vorbei ist. Und ich habe das Gefühl, wir müssen mal eine richtig lange Folge über Heinrich Böll machen. Das machen wir. Und wenn ihr diese Folge nicht verpassen wollt, dann abonniert doch einfach unseren Podcast Agnes trifft. Ja. Und wir kamen dann wieder zurück am Rhein mit in den Schulen von Böll in die Südstadt. Und da sind wir dann wieder in der Südstadt. Ja, das war super interessant. Vielen Dank euch beiden. Und ich muss auch sagen, für alle Kölschen, wir sind ja auch ein bisschen stolz auf den Herrn Böll, weil er hat ja auch unseren Kölnern Literaturnobelpreis gewonnen. Muss man ja auch so sehen. Ne? So, Jannik, jetzt aber weiter geht's. Wir haben eine Fahrketsche für das 16. Jahrhundert gekauft. Dort soll angeblich der Ursprung des kölschen Ausspruch Lans Schmitz-Backes liegen. Die beiden Gastgeber der heutigen Folge zum 2. Kölner Podcast-Tag haben natürlich auch einen eigenen Podcast. Im Das Köln-Ding der Woche besprechen Uli, der Stadtführer, und sein Partner Frank alles rund um Köln. Ob Historisches, Kölsche Originale, Kölsche Töne oder Kurioses, da haben alle Themen ihren Platz. Im lockeren Gespräch, wie man sich an einer kölschen Theke unterhält, sind ihre Folgen wie lecker Metthäppchen. Klein, lecker und kann man nicht genug von haben. Heute wollen die beiden uns erzählen, was es mit einem der legendärsten Sprüche aus Köln auf sich hat, Lans Schmitz-Backes. Ja, das ist vollkommen richtig. Wir sprechen heute über den Kölschen Walk of Shame. Als Kölner würde ich sagen, das war die Vorlage zur legendären Game of Thrones Folge. Aber fangen wir ganz vorne an. Was hat der Schmitz-Backes mit dem Walk of Shame zu tun?
Und warum sagen die Kölner, du bist noch nicht Lanz Schmitz Backes? Mit dieser Formulierung will der Kölner nämlich ausdrücken, dass etwas noch nicht überstanden ist. Doch woher kommt der Spruch Lanz Schmitz Backes? Da schauen wir zuerst mal schlichtweg auf die wörtliche Übersetzung. Lanz heißt auf Kölsch vielleicht sowas wie vorbei, entlang kann man es auch übersetzen. Schmitz-Backes war und ist eine Backstube an der Severinstraße, direkt an der Severinstorburg gelegen und somit unmittelbar an der Grenze der Stadt. Wie daraus der Spruch Lanz Schmitz-Backes wird, versteht man nur, wenn man die Legende vom Staupenschlag kennt. Eine angeblich gängige mittelalterliche Bestrafung war der Staupenschlag. Straftäter wurden dabei vom Gefängnis mitten in der Stadt bis vor die Stadtgrenzen getrieben und, ähnlich wie bei einem Spießrutenlauf, konnte jeder, der noch eine Rechnung mit dem Delinquenten offen hatte, diesen beschimpfen, schlagen oder peitschen. Erst wenn der arme Teufel es lebend über die Stadtgrenze des Severinstors geschafft hatte, war die Bestrafung vorbei. Dabei ging es kurz vor der rettenden Freiheit noch vorbei an der Backstube Schmitz. Erst wenn der verurteilte Lanz also vorbei am Schmitz-Backes war, konnte er sicher sein, es überstanden zu haben. Ob das jetzt alles so stimmt? Naja gut, ehrlicherweise eher nicht. Erstens wird hier das Stäupen mit dem Spießrutenlaufen vermengt. Beim Stäupen wurde der verurteilte Täter an einem Pranger angebunden und geschlagen. Der Spießrutenlauf, den kennt man aus dem Militär allerdings, und der war auch nur dort eine rein militärische Strafe. Der zweite Punkt ist, eine Bäckerei Schmitz an der Severinstorburg gibt, allerdings gesichert erst ab 1797. Wie sollte denn der Typ schon im 16. Jahrhundert Lanz Schmitz Backes sein, wenn da keine Bäckerei ist? Und dann auch noch den Namen Schmitz übrigens, den gibt es erst seit Pi mal Daumen den 16. Jahrhundert. Also, man kann die ganze Geschichte getrost in das Reich der Legenden verweisen. So auch der Kölner Brauchtumsforscher Reinhold Lewis. Legenden, dass die Gefangenen früher am Backes vorbei aus der Stadt geprügelt wurden, sind laut Reinhold Lewis schlichtweg falsch. Zitat: Wenn man am Schmitz-Backes vorbei war, war man raus aus dem Trubel, raus aus der Stadt, erklärt Reinhold Lewis. Und auch Adam Wrede, der die Bibel des Kölschen Sprachschatzes geschrieben hat, meint, dass man bezüglich der Schmitz-Backes-Legende von einer nicht nachweisbaren Überlieferung sprechen muss. Irgendwie ist das jetzt schon ein bisschen schade. Er war auch gleichzeitig typisch Kölsch. Was du verzählst, muss nicht stimmen, es muss einfach nur schön sein. Übrigens auch so ein Motto der Kölner Stadtführer. Gut, aber wie jedet machen wir den nächsten Stopp. Es geht weit, weit, weit zurück in die Vergangenheit. Jannik, lad den Flux-Kaprisator auf, nimm extra Sprit mit. Wir haben eine weite Reise vor uns. Es geht ins Köln des 4. Jahrhunderts. Junge, beim nächsten Trip, der so lange dauert, bitte ein neues Fass anschlagen. Das Catering ist ja eher wie bei Ryanair. Wo sind wir denn jetzt hier? Wir stehen jetzt vor einem römischen Gräberfeld. Aha. Und hier sind ja auch schon in römische Gewänder gehüllt die Caroline und der Zeitzeuge Hermann. Caroline Küpper-Popp und Hermann Hertling betreiben seit 2021 den Kölschen Podcast Podklav. Hier wird ausschließlich reines, unverfälschtes Kölsch gesprochen. Und was da im kölschen Dialekt über die Lautsprecher kommt, ist nicht nur äußerst interessant, sondern auch hochoffiziell geprüft. Caroline ist nämlich Seminarleiterin bei der Akademie für uns Kölsche Sprach und der Hermann ist Mundartschauspieler und Regisseur. Entstanden ist ihr Podcast in der Corona-Zeit und der mittlerweile 94-jährige Hermann beherrscht das neue Medium wie ein junger Spund. Er ist Mundartschauspieler, ehemaliger Spielleiter des Komedietheaters und noch lange nicht in Rente. Daher ürsche gespützt und hört jod so, was die zwei zu verzellen haben. Tag Hermann. Tag Caroline. Tag Lev Lückschott zu Hus und Ungerwäs. Schön, dass da sieht. Erjo. Salveto omnes qui audium colloquium nostrum de Sancto Severino. Ja, jetzt hört man meinst du da. Das ist doch Kölsch. Nee, das ist Latin. Maximum Gaudium mir erfährt Latine loqui. Stopp. Das geht doch nicht. Also ich han gehört, dass uns so eine Maschine in alle Ziegebieme date. Und damals, wo wir hier in Sinterfringen angefangen han die evans Latin gekalt. Hier war ein großes Gräberfeld von den Römer außerhalb von der römischen Stadt. Aber wenn es nicht reich ist, uns Podklav Lückschott drücke sicher und auch zu, wenn wir mit dem Latin abhören. Die Sprache, die uns jetzt wiederbringen date, ist sowieso die Sprache von den Steinen. Das stimmt. Also,
Von drusse sieht man das Portal mit dem Spitzbohren. Da drüber das Finster mit dem Spitzbohren. Die Steinsache, das ist jotisch. Du freust du dich. Das soll eine von der 12 romanischen Kirchen von Köln sein. Ja, genau. Der Turm, ist auch nicht romanisch. Aber binnen sieht man, dass es mit der Kirche in römische Züge losgegangen ist und am Anfang auch romanisch gebaut wurde. Also andere romanische Kirchen, die wirken manchmal ein bisschen wie ein Museum. Das ist hier nicht. Die Gemeinde von Sinterfring mit einem erg lebendigen Eindruck. Es ist wahrhaftig noch der Kirche im Fädel geblieben. Wer das erlebt, ist noch nie verbaselt, überrascht, wann die Trappe in der Kirche raufgeht und wie in eine andere Welt geht. Die romanische Krypta der Unge, die ist so schön. Und dann jedet noch tiefer. Da siehst du die Reste von der ersten Kapelle, die vielleicht so ja der Sinterfring selbst hätt bauen lassen. Das ist so jetzt wie ein klein Samekönche, schrieb Hiltrud Kier. Die Kirche ist dann so aus dem Samekönche mi und mi gewachsen. Bei dem, was sie dann dran gebaut han an dat Kapellche, han die Stiftsherren die Kirche später gedreht. Wie gedreht? Also natürlich haben sie nicht die Kirche hochgehoben, aber sie haben den Altar auf der Ostweg, nicht im Westen postet, weil man damit sehen wollte, dass am Altar die Sonne abgeht und all das Licht vom Herrgott aus dem Osten bei uns geht. Von der Kirche und vom Kreuzgang ist noch im Krieg noch eine kleine Teil ganz geblieben. Tja, der Krieg. Schlimm. Es gibt bis heute nur Ersatzfinster in Grau. Das wär doch jetzt, wenn man der Gerhard Richter dazu bringen könnte, sich noch ein neues Finster für Zinterfring auszudenken. Lev Lückscher, vom Zinterfring selbst haben wir euch noch ja nichts erzählt. Dafür jedet nämlich eine Ehe-Podcast aus der Reihe Echt kriminell. Of True Crime, wie man heute auf Hochdeutsch sagt. Drum geben wir jetzt das Mikrofonchen wieder und sagen Tschüss und halt euch die Salze. Herrlich, herrlich, herrlich. Endlich Kölsche Töne. Danke dafür. Und wer nicht alles verstanden hat, kann bei Caroline ja noch sein Kölsch-Diplom machen. Wo wir gerade einmal hier sind, steht da hinten der Helmut. Und was hält der da in der Henk? Ein paar Knöchelche. Helmut Frankenberg ist Redakteur des Kölner Stadtanzeigers, Mitinitiator von Losmersing und dem Kölner Krätzefest, Erfinder der Kneipensitzung Jeckespül und Autor zahlreicher Stadtführer und Köln-Krimis. Bei dem Mann hat der Tag mindestens 36 Stunden. Und bei all den Aktivitäten blieb auch noch Zeit, den ersten Kölner True Crime Podcast zu veröffentlichen. True Crime war früher nur Aktenzeichen Y, ist aber heute in aller Munde bzw. Ohren und neue Podcasts kommen schneller auf den Tisch als das Gölsch in der Schreckenskammer. True Crime Köln erscheint seit Oktober 22 auf der Webseite des Kölner Stadtanzeigers und natürlich überall da, wo es Podcasts gibt. Aktuell ist Helmut Frankenbergs True Crime Buch Köln in Trümmern in den Buchhandlungen zu erhalten. Im Podcast packt er alles an. Ob Hexenverbrennungen, die Geschichte vom Affen Petermann, Mord, Entführungen, das Kölsche Milieu oder Klüngel. Kein Thema ist ihm zu heiß. Aber heute berichtet er aus dem 4. Jahrhundert. Und er hat uns zur Feier des Tages eine halbe Leiche mitgebracht. Ja, es gibt ja viele Heilige in Köln, die als Schutzheilige oder besondere Fürsprecher verehrt werden. Da gibt es die Ursula, den heiligen Gerion oder die heiligen drei Könige. Aber es gibt eben auch einige Kölner Bischöfe aus grauer Vorzeit, darunter auch der heilige Severin, der Schutzpatron Kölns. Er ist der Schutzheilige der Weber und man sagt ihm nach, dass er etwas fürs Wetter tun kann, aber das ist eine andere Geschichte. Im Gegensatz zu den Promis unter den Kölner Heiligen kann man davon ausgehen, dass der gute Severin tatsächlich gelebt hat
Und noch etwas ist bei diesem Heiligen anders. Es ist eine vergleichsweise recht unspektakuläre Begebenheit, die von seinen Wunderkräften berichtet. Denn, das weiß man, ohne Wunder wirst du kein Heiliger. Bei ihm ist es eher ein ganz kleines Wunder, das ihn zu jemand ganz Besonderem macht. Er spürt in Köln, wie sein Lehrer, das ist der Bischof von Tours, der heilige Martin, das ist der, den wir im November besingen, wie der nach seinem Tod ins Himmelreich aufsteigt. Also so eine Art Telepathie über 600 Kilometer Luftlinie mit dem toten St. Martin. Wie man sich das vorstellen kann, bleibt rätselhaft, aber noch rätselhafter ist das, was mit dem Kölner Schutzpatron nach seinem Tod geschah. Wir haben es zu tun mit dem wahrscheinlich ältesten ungelösten Kriminalfall der Stadtgeschichte, einem jahrhundertealten Cold Case. Und um den in seinen Dimensionen zu erfassen, müssten wir tatsächlich jetzt mit eurer Zeitmaschine hin und her fahren, zum Beispiel zum 12. Juni 1999, denn da wird der Schrein des Heiligen geöffnet, der in der Kirche aufbewahrt wird. Joachim Oepen, der gleich hier zu Gast sein wird, war dabei und kann davon berichten, es gab mehrere Überraschungen bei der Schreinsöffnung. Die größte, so finde ich, war die bittere Erkenntnis, dass der heilige Severin nicht komplett war. Es fehlen alle Knochen des Oberkörpers, einschließlich des Schädels, also des Kopfes. Wie ist das möglich? Im Schrein liegen Bein- und Fußknochen, außerdem 2 Zahnfragmente und kleine Zahnschmelzstücke. Da fragt man sich, wo ist der Rest? Was ist geschehen? Man weiß es nicht. Und wenn das mit der Zeitmaschine, mit eurer Zeitmaschine funktionieren würde, wüsste man noch nicht einmal, in welches Jahr man zur Aufklärung dieses Cold Cases reisen müsste. Es könnten Grabräuber gewesen sein. Wir könnten es mit einer mittelalterlichen Variante des Body-Snatchings zu tun haben oder mit einer üblen Grabschändung oder auch mit skrupellosen Geschäftemachern, die heilige Gebeine illegal verkauft haben. Wir könnten es mit einem Betrug zu tun haben oder ganz schlimm sogar mit Hochverrat. Man muss nämlich wissen, dass Reliquien, also die Knochen von Heiligen im christlichen Mittelalter so etwas waren wie eine Versicherungspolice für die Unversehrtheit der Stadt. Ein Schutz gegen Feinde, gegen gefährliche Krankheiten oder gegen den Niedergang. Wer also Reliquien klaut, gefährdet die geliebte Heimatstadt. Hochverrat. Wir müssen es kleinlaut zugeben, auch True Crime Köln kann diesen Cold Case nicht aufklären. Man kann sich nur auf Spurensuche begeben und aufgrund von Indizien wild spekulieren. Das machen wir dann in Ruhe in der Weihnachtsfolge von True Crime Köln. Um alle Theorien zu erörtern, braucht man etwas mehr Zeit als dieses kleine Zeitfenster beim 2. Kölner Podcast-Tag. Es gibt natürlich historische Forschungen zu dem Thema. Und da kann man immer wieder lesen, dass sich Köln und die Stadt Bordeaux in Frankreich den Severin geteilt hätten. Ein heiliger Severin wird nämlich auch in Bordeaux verehrt. Diese Theorie von der Teilung des Heiligen, die klingt plausibel, aber es gibt ein gewichtiges Gegenargument. In Bordeaux liegt ganz offensichtlich ein komplettes Skelett im Schrein. Wir haben es also mit anderthalb Heiligen zu tun und das Rätsel um den halben Severin von Köln bleibt weiterhin ungelöst. Also da fällt mir nichts mehr zu ein. Das war super spannend und ich freue mich schon auf deine Weihnachtsfolge. Vielen Dank, lieber Helmut. Und nächstes Jahr kannst du uns aber gerne eine ganze Leiche mitbringen. Mache ich. Und weiter geht es. Wir bleiben in der Zeit und hören noch was wirklich Kurioses zu St. Severin. Da haben wir auch eine Menge Sprit im Flux Caprisato gespart. Da, direkt vor St. Severin, da stehen sie. Die Redaktorin und Moderatorin des Stadtmuseums-Podcasts Köln erzählen, Birgit Schippers, und der Historiker und Leiter des Historischen Archivs des Erzbistums Köln, Dr. Joachim Oepen. Wenn es um Geschichte in Köln geht kein Weg an Joachim vorbei. Dieser Mann kennt alles. So ja, alles über Knöchelchen, Reliquien und Gebeine. Im Jahr 2004 berichtete der Kölner Express über eine überraschende Entdeckung im Schrein des St. Severins. Birgit und Joachim, was war denn da drin in dem Schrein? Ja, also eines ist klar, der Joachim, das ist wirklich ein begeisterter Historiker. Aber nicht nur das. Joachim, du wohnst ja sogar im Severinsveedel. Also man könnte sagen, du bist ein unmittelbarer Nachbar vom heiligen Severin und seinem Schrein.
Ja, und dieser Schrein, ne, haben wir jetzt auch gerade gehört, da war ja ein besonderes Datum, ne? Dieser Schrein, der hat es ja richtig in sich. Ne? Er hat sich entpuppt als Überraschungsei vor 25 Jahren. Und du, Joachim, weißt warum. Genau, denn bevor die Kölner Express da 2004 berichtet hat, war erstmal Sommer 1999 und da hatte sich in der Kirche St. Severin, also hier in der Kirche, ein kleines Grüppchen versammelt rund um den Weihbischof Klaus Dick, der war das, und hat diesen Schrein eben geöffnet. Der Schrein des heiligen Severin, der Severin soll um das Jahr 400 gelebt haben, der dritte namentlich bekannte Bischof von Köln gewesen sein. Der Schrein selbst ist aber gerade mal 200 Jahre alt. Naja, und was erwartet man da drin? Klar, die Reliquien, die Gebeine dieses verehrten heiligen Severin. Und sonst? Naja, umso größer war die Überraschung, als dann im Inneren des Schreins eine hölzerne Reliquienlade zum Vorschein kommt, mehr als 1000 Jahre alt, aus der Mitte des 10. Jahrhunderts. Und darin eben nicht nur einfach die Knochen des heiligen Severin, wie wir jetzt von Helmut wissen, der halbe Severin nur. Nein, nicht nur die Knochen, sondern, und ich weiß es noch wie heute, den Anwesenden steht das Staunen ins Gesicht geschrieben, mit einem Schlag ist es mucksmäuschenstill. Die Knochen eingewickelt in mehrere farbige Tücher aus Europa, aus dem frühen islamischen Kulturkreis. Und die stammen allesamt aus dem frühesten Mittelalter, sind noch älter als diese geheimnisvolle Reliquienlade und vor allem in einem ganz tollen, guten Zustand, eben 1000 Jahre Kirchenklima. Ja, also das kann ich ja verstehen. Ne? Das lässt ja das Herz eines Historikers mit großem Faible fürs Mittelalter ja höher schlagen. Ganz klar. Aber oh Schreck, diese kostbaren Tücher, von denen du jetzt gerade erzählt hast, ne, die wurden angeknabbert. Oh je, also wer macht denn sowas? Tja, in dieser Reliquienlade, in dieser hölzernen Kiste, eben nicht nur die Gebeine, die Knochen des heiligen Severin, sondern eben auch die Knöchelchen von 3 kleinen Mäuschen. Zwergmäuse, ausgewachsen, gerade mal 5 Zentimeter groß. Du, nicht zu glauben. Aber wie sind die denn in den Schrein gekommen? Das ist doch ein heiliger Schrein, da passt man doch drauf auf. Tja, das alles wurde natürlich untersucht, auch die Knöchelchen wurden datiert und siehe da, die sind Mitte des 10. Jahrhunderts, sind diese Mäuschen in diese offene Kiste reingehüpft, sozusagen bei Inbetriebnahme dieser hölzernen Reliquienlade. Und da waren sie dann gefangen, nachdem man den Deckel zugemacht hat. Und bevor die da verendet sind, waren die auf der Suche nach Nahrung und haben alle diese Textilien angeknabbert. Und dann, Zeitsprung, haben wir die eben dann 1999 bei den Knochen des Heiligen gefunden. Also irgendwie, ne? Die Mäuschen tun mir schon leid, ne? Und keiner hat es gesehen, ne? Ob sie das überlebt hätten, das wissen wir natürlich auch nicht. Aber sie sind reingesprungen. Hatte denn ihr elendiger Tod überhaupt einen Sinn gehabt? Naja, eigentlich sind wir diesen Mäuschen doch ziemlich dankbar, denn das eine ist das Alter der Textilien, aber das sagt ja noch nichts, seit wann die in der Kiste drin sind, diese Textilien. Aber wenn die Mäuschen die eben angeknabbert haben in der Mitte des 10. Jahrhunderts, dann ist auch klar, seit der Zeit sind diese Tücher eben im Schrein des heiligen Severin. Und damit ist klar, wir haben einen ganz tollen, einmaligen Befund, der mehr als 1000 Jahre lang völlig unberührt überliefert ist. Also echt, ne? Wofür denn so neugierige Mäuse, die Hunger haben, alles gut sind. Ne? Genau. Und naja, noch eine kleine Anmerkung. Diese Mäuschen im Schrein, die wurden dann im Prinzip über ganz viele Jahrhunderte zusammen mit diesem Severin verehrt. Und ich finde, das haben sie sich schon auch verdient. Ja, ne, Joachim, da bin ich ganz bei dir. Und der heilige Severin, der war nicht mehr so allein im Schrein. Ne? Genau. Ey, was eine Wahnsinnsgeschichte von euch beiden, ist der helle Wahnsinn. Ich kann es nicht anders sagen. Aber zum Glück war es ja nicht die Sendung mit der Maus, beziehungsweise die Maus von der Sendung mit der Maus. Wenn da wären ja ganz, ganz viele Kinder, wären ja unglaublich traurig gewesen. Und ich glaube, der Uli hätte auch Tränchen verdrückt. Ja. So, Jannik, dann fahr mal den Wagen vor. Wir müssen nämlich wieder zurück in die Gegenwart. Programmier doch mal bitte den Rosenmontag 2024 ein. Los geht's. Boah, Punktlandung. Wir stehen genau exakt an der Severinstorburg. Um uns herum alles voller Jäcke. Bunt kostümiert, alle sind gespannt. Wie Licht geht los. Und da höre ich schon, die Eröffnungsfanfare des Rosenmontagszugs. Mit der Trumm steht dort Ulrich Veit. Er ist das Paukenmariechen der Ratsbläser.
und neben ihm steht die gute Seele der Truppe, die Silke. Sie kümmert sich um die ganze Bagage der Ratsbläser. Die Kölner Ratsbläser können auf eine stolze 70-jährige Vergangenheit zurückblicken. 1954 gegründet ist dieses rund 25-köpfige Bläserensemble nicht mehr aus dem Kölschen Fasteleer wegzudenken. Ob bei der Prinzenproklamation, in der Köln Arena oder beim Straßenkarneval bringen sie alle Jecken zum Tanzen und zum Schunkeln. Und wenn die Eröffnungsfanfare des Kölner Rosenmontagszugs erklingt, wissen alle am Zugweg, dass endlich der Höhepunkt des Kölschen Straßenkarnevals beginnt. Silke und Ulrich, sagen's. Wie geht das denn so mit der Fanfare da beim Start? Ja, vielen Dank für die Einladung. Wir freuen uns, hier dabei sein zu dürfen. Bei uns geht am Rosenmontag ganz früh los. Um 6 Uhr morgens treffen wir uns auf unserer Burg am Vor 10 im Agnesviertel, packen unsere Helme, Instrumente und Uniformen ein und fahren dann zur Severinstorbusch. Dort püngeln wir die schmale Treppe, den ganzen Krempel hoch. Und wir reisen nämlich nicht mit leichtem Gepäck. Wir haben nämlich auch noch die dicken Pauken dabei, die Kesselpauken. Und dann sucht sich jeder Musiker seinen Fensterplatz. Ja, Fensterplatz, was heißt das? Man muss sich vorstellen, die Severinstorburg hat 3 Etagen und auf jeder Etage sind 4 Fenster und in jedes Fenster kommt ein Ratsbläser. Und das ist für die Leute wunderbar zu sehen, aber man muss sich vorstellen, die stehen da auf dem Fenstersims draußen an der Gebäudemauer. 20, 30 Meter hoch, man guckt da runter, das ist schon eine sehr schwindelerregende Höhe da oben. Und es ist kalt, es bläst der Wind, es ist nass unter Umständen. Man hat die Noten am Instrument, die Instrumente müssen gehalten werden. Der Helm, da pfeift der Wind runter. Und wir sind tatsächlich da wirklich sehr anspruchsvoll in diesen Fenstern. Wir sehen uns untereinander nicht und deshalb müssen wir verkabelt werden. Also wir müssen eine Verkabelung haben, die es uns ermöglicht, untereinander zu kommunizieren. Das heißt, wir haben In-Ear-Kopfhörer, wir haben Mikrofone am Instrument und dann brauchen wir tatsächlich, bevor wir dann letztendlich die Fanfare für den WDR und für das Volk spielen, eine Probe, ob die Technik auch wirklich funktioniert. Ja, und während wir auf den ganzen Zirkus später warten, haben wir einen wundervollen Blick über die Severinstraße, am Horizont der Dom. Die Sonne geht auf und die Severinstraße füllt sich mit bunten Jecken. Hinter uns die Räumlichkeiten füllen sich auch mit Jecken und ab und an sieht man auch mal ein paar Prominente. Von Heidi Klum bis Herbert Reul ist alles vertreten. Ja, ist eine herrlich spannende Atmosphäre. Ja, und in dieser Atmosphäre, wenn sich die Straße da füllt, warten alle auf die Eröffnung des Rosenmontagszuges. Die Menschen fiebern mit und jetzt muss man sich vorstellen, wir sind ja jetzt im Jahr 2024, es ist 10:10 Uhr, alle warten auf den Eröffnungsmoment. Der Zugleiter um 10:11 Uhr zählt dann von 10 runter, 3, 2, 1 und er ruft. Und in dem Moment wird die Fanfare von unserem musikalischen Leiter angezählt und los geht es. Die Menge tobt und wir hören das Jubeln der Jecken. Ja, und die Musiker sind natürlich froh, wenn das geklappt hätte. Und während wir vom Fenstersims runterklettern, gehen schon die ersten Gruppen durch das Severinstor. Wir machen uns auf den Weg zu unserem Rosenmontagswagen, denn wir begleiten den Präsidenten des Festkomitees Kölner Karneval und haben das Privileg, nun auch selbst durch das Severinstor zu fahren. Ja, und das zweite Mal erlebt man tatsächlich diesen besonderen Moment, dass man da das Volk erlebt. Und das ist wirklich ganz besonders. Und wer das noch nicht erlebt hat, am 3.3.2025 spülen wir wieder und machen wieder die Eröffnung. Bringt einen Bügel mit, es wird Kamelle. Göller Alaf. Boah, ich krieg Gänsehaut gerade. Wenn ich mir so vorstelle, da oben zu stehen, die Fanfare zu spielen und dann geht der Zugleiter irgendwo durch, das ist ja großartig. Und wer das selber erleben will, hat tatsächlich die Chance. Weil
die Ratsbläser suchen noch Mitglieder. Wer also gerne mitmachen will, wer ein Tröd blasen kann oder ein Trommel schlagen kann, möge sich bitte bei den Ratsbläsern melden. Und das findet ihr unter www.ratsbläser.de. Und dann könnt ihr auch dabei sein. Ja, Uli, war das schon wieder? Mensch. Die Zeit vergeht wie im Flug, wenn man mit so netten Podcast-Kollegen und Gästen zusammensitzt und den interessanten Geschichten zuhört. Ja, er war alles hier dann zu eng und auch der zweite Kölner Podcast-Tag. Wir sind 2000 Jahre durch die Zeit gereist. Wir haben das Fringsvedel bestens kennengelernt. Vielen Dank an alle, die uns auf dieser Zeitreise begleitet haben. Danke auch an den völlig überbezahlten Tontechniker Yannick, denn der hat das ganze Gedöns zusammengeschnibbelt, den Ford Caprisator gebastelt und uns auch die Zapfanlage da reingebaut. Mir zwei und die andere haben ja nur geschwart. Auch ein herzliches Dankeschön an unsere Gäste, die einfach nur dabei sein wollten und einen Tag nach dem 11.11., Wahnsinn, den Weg zu unserer Aufzeichnung auf sich genommen haben. Das größte Danke geht natürlich an unsere Zuhörer und auch an unsere Gastgeber, die Rude Funke, die uns heute wunderbar beherbergt haben. Und wie man in Köln sät, beim ersten Mal haben wir es ausprobiert, beim zweiten Mal ist es schon Tradition und beim dritten Mal Brauchtum. Wir hören uns nächstes Jahr im November wieder. Mal sehen, welches Kölsche Fädel wir Kölsche Podcast oder der Kunden. Und dann ist es Brauchtum. Ja, dann bleibt ja nichts zu sagen als tschö, madet Jod, schwenkt der Hot, der Frank. Und der Uli vom Köln-Ding der Woche vom Kölner Podcast-Tag 2024.